Es hat geschneit in Deutschland. It has snowed in Germany. Es hat geschneit. Das ist der Schnee. The snow. Der Schnee. Und das ist ein Schneeball. André, ups. So, und hier haben wir einen, wie heißt das? What is this called? Der Schneemann. Danke, André. André ist auch mein Schüler. So, also, was haben wir hier? Wir haben einen Hut. Das ist der Hut. Ja, das ist, das sind die Augen. Und was ist das? What are the eyes made of? Was ist das? Das ist Kohle. Die Kohle. Und was ist das? Das ist die Nase. Und das ist eine Möhre oder eine Karotte. Die Möhre oder die Karotte, sagen wir. You can say both. Das ist der Mund. Der Mund. Und das ist ein Tannenzweig. Ein Tannenzweig. Der Tannenzweig. So, was haben wir noch? Ah, hier ist der Arm. Das ist der Arm. Und das ist auch ein Tannenzweig. So, und dann haben wir hier. Was ist das? Das sind die Knöpfe. Ja, the Buttons. Und die sind auch aus Kohle. Das ist auch Kohle. Die Kohle. So, und was haben wir hier? Wie heißt das? Wie heißt das? What is this called? Das ist ein Eimer. Der Eimer. Und der Besen. Der Besen. The Broom. Ja? Wow, cool. Ich glaube, wir haben alles, oder, André? Habe ich noch was vergessen? Nein, eigentlich nicht. Gut, super. Habe ich noch was vergessen? Have I forgotten anything? Nein, das ist alles. Und es ist sehr schön hier. Ich bin gerade zu Hause in meinem Dorf. I am just at home in my village. Und ihr seht, hier ist alles voller Schnee. All snow. Es ist so schön hier. Sehr viel Natur. Lots of nature. So, I love this. Ich habe lange keinen Schnee gesehen. I haven't seen snow in a while. Except for in Austria. Letztes Jahr. Ach so, und noch ein frohes neues Jahr. Happy New Year to all of you. Ich hoffe, euer 2021 wird schön und besser als 2020. Better than 2020. Alles klar. Gut. Hier seht ihr auch noch mehr Schnee, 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 Schnee. Und ich sage Tschüss. Habt ihr auch einen Schneemann gebaut? Have you guys have also built a snowman? Habt ihr auch einen Schneemann gebaut? Have you guys also built a snowman? Let me know in the comments. Tschüss. Tschüss.